Gut, do hinten is die Bibliothek. Do hammer ja das Ding außer. Ja, do wär, ja, do kann ich mir net vorstellen, dass do das Grab is. Das is ja Bibliothek. So, pass auf. Die beiden Orks. Jetzt müssen wir mal schnell uns heilen. Dazu hauen wir uns mal ein paar Tränke rein. Haben wir denn einen mächtigen Zauber? Feuerpfeil. Großer Feuerball. Das wär natürlich gut, wenn wir die Mana voll hätten. So, kurz einmal speichern. Großer Feuerball, da haben wir ihn doch. Anführer der Horde. Nimmer lang. Ja. Er hat schon mal gesessen. Damage hat schon mal gemacht. So, das war der erste. Anführer der Horde. Einen Schlüssel hat der. Warum hat der einen Schlüssel? Ach, das sind noch zwei. Und ich hätt gemeint, das ist nur noch einer. Das macht aber nix. Das macht gar nix. Ja, hauen wir den auch noch weg. Und dann einen anderen Schamanen noch. So, den haben wir weggehaut. Und jetzt eben noch. Da war noch einer? Tatsächlich. Ach, das sind noch zwei. Nicht so gute Idee. Die hab ich gar nicht mehr gesehen, dass da noch so weit hinten sind. Die hätt ich gemeint, das sind nur noch die Schamanen. Ah, nehmen wir alle zwei auf einmal. Ja, zwei auf einmal wird kompliziert, weil die immer extrem viel Damage machen. Können wir den? Ach so, jetzt sind wir im Geschäft. So. Das war der erste Knabe. Und dann haben wir noch den anderen da. Der ist, glaub ich, eh schon beschädigt. So. Und dann hätten wir eigentlich nur noch den Schamanen. Hoff ich zumindest. Außer sie haben noch ein paar versteckt da hinten irgendwo. Was ich aber nimmer glaub, weil es geht ja nimmer weiter. Müsst nur noch der Schamane übrig sein. Und den haben wir auch schon ein paar runtergehaut. So. Jetzt hat der Spuk mal ein Ende. Jetzt können wir da noch ein paar Sachen einsammeln. Wie zum Beispiel Wolfsfelle. Oh, Gold, des is gut. Hammer eh nötig, weil so viel hammer noch gar nimmer. Wir hammer aber, glaub ich, noch e paar Lederbeutel im Angebot. Und zwar einige. Was is denn des da? Runenstein. Goldener Kerzenständer. Da hammer noch e bissel was. Leichte Ork-Axt. Was hammer denn da alles hier rumliegen? Spruchrollen. Kugeliger Fisch. Da sollt ma mal schnell schlafen, dann hätt ma wieder etwas mehr Licht erinnert. So. Wargfell, da freit sich Bosper wieder. Zu dem werden ma bestimmt nochmal kommen. So, da hinten is jetzt nix mehr. Was hammer denn da? Ach so, e Beliar-Statue haben die auch. Beten die Orks zu Beliar? Ich glaub, bei Gothic 3 kommt es dann vor, dass ma mit die Orks, glaub ich, auch handeln kann und dass ma mit denen mehr, also dass die nicht nur irgendwelche grausamen Krieger sind. Wobei, Gothic 3 hab ich nie gezockt. Und der Schlüssel, fällt mir grad ein, der wird da irgendwo passen. Kann ich mir vorstellen. Da sind ma ja davor nicht einerkommen. Is der da drinnen, das Grab? Kann ich mir gar nicht vorstellen. Ach, hier wieder. Die Steinkrieger. Was, da kriegen ma Erfahrung? Ach so. Und jetzt kriegen ma wieder Erfahrung im, wie heißt's denn? In der Armbrust. Durch die Steintafel. Pass auf, wo is denn die? Die hammer. Da is. Anfänger. Ja, e bissel mehrer noch. Und dann kann ma vielleicht doch nochmal die Ding hernehmen. Die magische Armbrust. Es geht noch weiter. Ach so, da hört ja das alles auf, oder wie? Da kriegen ma noch Erfahrung. Da genauso. Schatulle. Und jetzt kriegen ma noch alte Steintafeln. Mehr nicht. Gibt's da nicht mehr, erinnert? Nichts zu holen. Ja, war das alles jetzt? Also, das hat sich ja gar nicht gelohnt, dass ma da reinrennen. Zwar hammer a bissel Erfahrung kriegt, aber so viel war ja das ach wieder net. Also ich hätt gemeint, wir datten irgendwas mehr kriegen da drin, irgendwie a bessere Waffen oder irgendwas, also so heilige Waffen oder sowas. Ja, da unten waren wir. Da waren wir ja am Anfang. Da hätt ich gemeint, dass die Tür aufgeht. Die geht ja net auf. Die is wahrscheinlich nur so zum Schein da. Da hätt ma noch Gräber. Ja, das hätt ma. An Canyon hätt ma gesäubert. Endgültig, wird emol Zeit. Und da werden ma jetzt wahrscheinlich nimmer her müssen. So, jetzt hauen ma uns noch schnell mal en Trank der Geschwindigkeit eine. Wo hammer denn die Dinger? Da is einer. So, jetzt rennen ma nochmal zurück zu, ich glaub, wer war denn das mit die Dinger? Mit die Orks. Saturas, mein ich. Den werden ma jetzt das noch berichten. Und dann legen ma die Pause ein, dann klangt's aber. Und beim nächsten Mal suchen ma uns dann das Grab noch, damit ma den beschwören können. Und Lance müssen ma noch suchen. Der is ja im Sumpf irgendwo, ja, verschollen irgendwie. Wahrscheinlich werden ihn die Banditen erwischt haben. Oder sind ma dem schon begegnet? Zumindest weiß ich nix, dass ma dem begegnet sind. Und ich denk mal, so allzu lang müsst das da gar nimmer dauern. In der Add-on-Welt, dann kann ma nämlich mal wieder umschauen, denn wir haben drüben noch ein paar Drachen zu bekämpfen im Minental. Ich glaub, fünf Stück an der Zahl. Oder sind's fünf Drachen? Ich denk mal schon, dass fünf sind. Gut, das sehen ma eh. Ganz leicht wird das eh net. Aber die werden ma schon irgendwie klar kriegen, die Drachen. Wir können ja zaubern und lauter so Sachen. So, da sind ma wieder auf dem, ja, auf dem Hauptplatz. So, jetzt muss ich nochmal schauen. Das is es net. Pass auf, die Orks im Canyon. Riordan möcht das. Und das is der da? Is er net. Da hinten lungert noch umeinander. Nefarius. Dann nehmen ma eben den da. Kronos, ja, der Verkehrte. Myxir, ja, wo is denn der andere? Medarion? Das is er. Hey, du. Die Orks werden das Interesse an dieser Region bald verlieren. Wie kommst du darauf? Ich habe ihren Anführer getötet. Wollen wir hoffen, dass du recht hast. Störungen dieser Art können wir jetzt nun wirklich nicht gebrauchen. Wegen der Herrenhäuser. Ja? Im Haus der Priester waren jede Menge Minecrawler. Ist so eine Gegend nicht sehr ungewöhnlich für diese Tiere? Allerdings. Bei Adanos, seltsame Dinge geschehen in dieser Region. Das Haus der Totenwächter wird beherrscht von der Macht des Bösen. Ich glaube, ich habe selten so viele Zombies auf einem Haufen gesehen. Das ist bedauerlich. Die Totenwächter wurden offenbar Opfer ihrer speziellen Fähigkeiten. Ihre Verbundenheit zur Totenwelt hat ihnen schwer geschadet. Ich hoffe, du hast sie von ihrem Leid erlösen können. Natürlich. So, also wir haben alle Häuser gefunden. Ich habe alle Herrenhäuser gefunden. Waren sie alle dort, wo ich es gesagt habe? Mehr oder weniger schon. Sehr gut. Dann hat sich meine Arbeit ja doch gelohnt. Ich danke dir. Ja. Wo das Grab ist, das sagt uns natürlich wieder keiner. Hey. Vielleicht er? Wie läuft's? Hör mal. Seltsam, findest du nicht? Diese Teleportersteine scheinen nicht zu funktionieren und trotzdem hört man sie surren. Obwohl sie nicht aktiv sind, ruht trotzdem eine gewisse Energie in ihnen. Was glaubst du, müsste man tun, um sie zu aktivieren? Ich habe da so eine Ahnung. Ich brauche nur noch einen Beweis für meine Vermutung. Ich hatte schon vor Tagen so ein Gefühl, als hätte ich die Bauweise dieser Objekte schon früher einmal gesehen. Ich schätze, wir müssten ihnen eine verdammt große Menge an magischer Energie zuführen, damit sie wieder ihren Dienst verrichten. Was könnte genügend magische Energie dafür aufbringen? Da fällt mir nur eins ein. Ein magischer Fokus. Ich meine einen der fünf Fokussteine, mit deren Hilfe damals die magische Barriere im Minental erschaffen wurde. Soviel ich weiß, hast du sie für uns vor einiger Zeit wieder beschaffen müssen. Ja, ich kann mich erinnern. Wo sind die Fokussteine heute? Sie sind mir anvertraut worden. Ich soll sie verwahren, bis wir wieder Verwendung für sie finden. So wie es aussieht, ist es jetzt soweit. Ja, dann nimm halt die Steine her. Ich habe genug gehört. Gib mir einen Fokusstein. Ich will versuchen, ob ich die Teleporter zum Laufen bringe. Na gut, aber pass gut darauf auf, hörst du? Saturas würde mich köpfen, wenn wir sie verlieren. Ach so, jetzt haben wir noch einen Fokusstein gekriegt. Die haben wir ja alle mal gefunden im ersten Teil. Aber es sind ja bloß. Sind das fünfe? Ja. Nehmen wir doch mal den her, oder? Oder wie können wir denn das machen? Die Kraft der Fokussteine, pass auf. Ich soll einen der Teleportersteine versuchen zu aktivieren. Ja, und wie stell ich die so? Das ist natürlich eine gute Frage. Aber das machen wir beim nächsten Mal. Jetzt machen wir mal Pause. Wollten wir schon vor ein paar Minuten machen. Wir stengern uns wieder da uff. So, am besten irgendwie da einer. Und dann geht's da weiter und dann suchen wir das Grab und aktivieren die Fokussteine.